SP. Ups. Was bin ich jetzt hier hängen geblieben? Was muss man nochmal? Espion. Jetzt brauchen wir nur A und N, oder was? Ja, das hat also. Einerseits hat es ja mit der Uhr noch zu tun und wahrscheinlich ist eben das mit dem Bilderrätsel noch nicht richtig hier. Verstehe. Also wie viele Bilder hast du denn überhaupt in dem Zimmer? Eins Also am jetzt nicht, eins also am ohne die Kamin. Also ohne die Mosaikbilder jetzt. Ja, eins am Kamin, eins an der Staffelei, zwei, und an der Treppe drei, oben an der Treppe ganz am Anfang vier und gerade rechts daneben auch nochmal eins, fünf. Und dann noch das hier, und dann nachher das das sechste noch hier hinter mir. sechs, ja. Was stimmt denn hier nicht? Eins, zwei, drei, vier, fünf, ja, sechs. Ja, du hast schon irgendetwas nochmal mit einer leeren Staffelei gesagt oder etwas? Oder hast du noch Ja, mehr die war jetzt aber voll. Das war jetzt eben so einfach so durch, also so. Ich glaube, die muss ich gar nicht mal besetzen. Weil das könnte vielleicht so ein Geheimfach sein. Aber ich verstehe nicht ganz, was das jetzt soll. Ich hatte doch das Ganze hier schon drauf gehabt. Ja, ich glaube, die Position selber. Also das Einzige, wo ich jetzt noch ein bisschen unsicher. Entschuldigung. Einmal. Ja. Kann ich das irgendwo anders noch ein Bild aufhängen? Also, wie gesagt, oben an der Treppe sind ja gerade zwei nebeneinander. Bei mir zumindest. Das ist irgendwie, habe ich irgendwie noch. Nebeneinander. Ja, gerade eigentlich. Ich sehe beide eigentlich fast gleich auf einem Bild. Also gerade oben an der Treppe. Das habe ich ja erste, auch, aber es geht anscheinend auch nicht. Kann wieder Ah, noch irgendeins wegnehmen. Sonst etwas. Oder auch nichts. Es Keine ja- Reaktion. Warte mal, es sind ja immer zwei. Also, es sind ja so zwei. Ja, es macht, glaube ich, auch keinen. Es gibt ja zwei Störche, zwei Hasen, sag ich jetzt mal, und zwei. Ja. Und wenn wir jetzt von der Kamin aus sehen würden, dann wäre es jetzt Hase, Kranich, was weiß ich, Hase, was weiß ich und wieder Kranich. Feder, mit den Federn vom Kamin aus, mit den Federn. Kranich mit Schneckenhaus, Kaninchen, Federnvieh, Hase, Kranich. Der ist bei mir quasi. Wenn man sie benennen will. Aber ich glaube, die Reihenfolge stimmt. Vielleicht kannst du ja einfach noch wechseln mit Schneckenhaus, die gleichen Bilder wechseln vielleicht. Aber ich glaube nicht, das war jetzt zu random irgendwie. Wenn es mir da extra schon Positionen anzeigt, wo sie sind. Also das wird schon ungefähr stimmen. Irgendwas haben wir definitiv falsch. Es ist doch einfach ein simples Rätsel. Also wir nehmen sind ja drei verschiedene Bilder eigentlich. Also Tiere, sag ich jetzt mal. Nehmen Sie mal beim Namen, also Kranich, Kaninchen und Känguru. Oder Und eben beim Dings, muss man jetzt schauen, Kamin hast du da der Hase mit dem Schneckenhaus. Also ich würde jetzt eben nicht Has, ja. Also es ist jetzt nicht das. Es ist schon Schneckenhaus auf dem Kopf, aber und so weiße Federn, ja. Das Ja. Okay, das ist das also beim Kamin, das stimmt also. Und jetzt eben, du hast ja bei der Palette, hast du gesagt, Ja. Das ist das wäre also der Kranich. Das ist ein Kranich mit dem Schneckenhaus. Einköpfig. Einköpfig, also nur mit einem Schnabel. Ja. Und jetzt eben ganz zu unten an der Treppe, hast du gesagt, das Ding mit den Hörnern. Ja. Und Schneckenhaus. Ja, aber es gibt ja nur Und jetzt es komme ich gibt hier, nur eins jetzt das nächste Bild, das ist dann das Mosaik, was du gemacht hast. Genau. Und jetzt bin ich noch nicht ganz zu oberst an der Treppe. Ja, ein bisschen. Also Noch ein ich bisschen weiter rechts. Aha. Dann kommt jetzt nochmals das Ding da mit dem ohne Schneckenhaus, ohne Hörner. Ja. Ah, warte mal. Nein, also bei mir ist Auch jetzt nicht das mit der, richtig. Also das mit der Federn Ding, Viech da. Kommt jetzt, dann sind die recht noch vertäuscht irgendwie. Hä? Also zuerst ja, Warte mal kurz. Also jetzt eben, wenn ich über der Treppe stehe und da kommt ja das Mosaikbild. Dann laufe ich jetzt etwa 1, 2, warte mal kurz. 1, 2, 3, 4, 5 Stufen. Da heißt bei mir platzieren. Ist da was an der Treppe? Nein. Also bei mir ist Kein wirklich, Bild. Bei mir ist eigentlich wirklich an der obersten Treppe ist bei mir das Bild. Und das ist das komische Vieh Mit der ohne Schneckenhaus und ohne Hörner. Nein. Das ist bei mir das mit der Feder. Aha. Aha. Ah, jetzt habe ich es richtig. Okay, das Rätselslösung haben wir geschafft. Gut, nur noch die Uhr. Jawohl, das haben wir jetzt eben das Rätsel mit der Uhr. Das wird eben das Schwierigste wahrscheinlich. S, P, ja, das N ist am Schluss. Hä? N. Also zumindest bei mir. Ja, wird schon so sein. Also, Also die Uhr Uhr. zeigt 9 Uhr. Aber das hat, glaube ich, nichts zu tun. Bei dir zeigt es 9 Uhr an? Ja, ich glaube, das hat dann mit nichts zu Ja, tun. bei mir auch. Okay. Also eben auf der rechten Seite habe ich ja eben so drei Kreisel, so Dinge. Ich habe keine Ahnung, was ich das jetzt sagen soll. Ja, ich habe auch drei Kreise, also drei Schalter. Aber ich glaube, der Fehler, den ich vielleicht bei der letzten Aufnahme nicht hatte, ich muss dann nachher noch, unten habe ich noch den Knopf zum Bestätigen, vielleicht habe ich das nicht gedrückt gehabt. Aha, muss es also nach einer Reihenfolge gehen? Reihenfolge, Oder nach damit der nicht Anzahl? einfach Also wenn es nur. nach einer Reihenfolge geht, drückt man zuerst mal den dritten, also den untersten, dann den obersten und dann mit den mittleren. Ja, ich hatte die einfach in so Positionen Druck machen, wie jetzt 11 Uhr, sag ich jetzt mal. 11, 12. Auf der untersten habe ich drei Positionen, die ich machen kann. Also 11, der 12 unterste- und 1 Uhr. Mittlere habe ich 1, 2, 3, 4, 5, 6 Positionen, also von 9 Uhr bis 2 Uhr Möglichkeit. Ja. Das ist hier auch so. Und die oberste habe ich die Möglichkeit einzustellen von 10 Uhr bis 1 Uhr. Also vier Möglichkeiten. Ja, das ist jetzt aber der Witz. Ich verstehe es jetzt nicht ganz. Und jetzt muss ich nur wissen, auf welcher Position. Vielleicht musst du jetzt den mittleren betätigen, weil die Uhr 3 Uhr zeigt. 3 Uhr zeigt. Okay, bei mir steht da immer Also noch. 9 Uhr meine ich. Ich meine 9 Uhr. Also was ich weiß nicht, kannst du das auch, dass es schneller tickt? Weiß nicht. Also jetzt tickt es gar nicht. Und mit dem mittleren kann ich irgendwie auch die einstellen, wie schnell es tickt. Mach mal langsamer. Uhrschläge, das ist jetzt auf Nein, 11 Uhr, also sag ich jetzt mal, eingestellt. Keine Reaktion. Und der Kuckucksuhr macht den Unterste ist Kuckucksuhr, die ich einstellen kann. Ja, der kommt ja immer einmal, der kommt immer zweimal raus. Zweimal. Okay, warte mal. Ja, aber du kannst auch nur auf 1 stellen. Warte schnell. Das macht, glaube ich, zweimal. Und ganz oben ist das Ticken der Uhr. Was ich in. Ah, so muss ich vom Sound ausgehen wahrscheinlich. Hörst du das Ticken der Uhr? Ich höre mal das Ticken von meiner eigenen Uhr hier und dieses Monochron, da macht es keinen Unterschied. Aber. Ja, es ist eher so ein dumpfes Ticken, ein sehr hohes Ticken. Und schnell. Also eher so. Gar kein Unterschied. Eher so ein hölzernes Ticken. Als würdest du so zwei Holzstäbchen aufeinander schlagen. Oder. Was ja. Was, wo sehr weit weg tönt, sag ich jetzt mal. Ups, was war das jetzt? Ja, nur der Sound, dass es falsch war. Definitiv. Aber zumindest keine Reaktion. Ah, okay, man hätte noch irgendwie eine kleine. Also die Kuckuck-Dings kommt bei dir immer zweimal raus, sagst du? Also zumindest, ja, ist es ja zweimal. Ah, warte mal. Ja, zweimal macht es immer, aber es ist tüt, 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 oder es tut, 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 oder tüt, tüt, tüt. Warte mal kurz, du musst besser hören. Hinter mir ist immer noch eine Baustelle. Eher so ein. Man ja, muss warten, bis er wieder rauskommt. Eher ist normales, wie man es so kennt aus der Kuckucksuhr. Also ist relativ. Das klang eher so hoch. Hoch? Ja. Okay, dann ist das wahrscheinlich das. Okay, und das, der Pendel, wie schnell schwingt der? Tick, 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 tick. Tick, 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 tick. Tick, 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 dann wird das das. Okay. Warte mal, ich versuche. Nein, schon mal, das ist falsch. Dann wird aber vielleicht nur noch das sein. Das Ticken der Uhr. Jetzt habe ich aber einen kleinen Shutdown. Komm schon, komm schon. Ich gehe oben einfach mal durch, es tut mir leid. Jetzt. Das Ticken, ja, das eine ist jetzt nur noch das Ticken der Uhr. Also. Ach, immer. Das heißt also, dass deine Uhr komplett anders geht, oder? Ja, ich glaube, wir müssen selber so abstimmen, Kuckuck, dass es bei der gleich tönt wie bei der. Aha! Ach du mein, was ist das für ein blödsinniges Rätsel? Erstmal Kuckuck, Kuckuck. Aber Kuckuck. Du sagst sehr hoch. Das ist ja, schon also, sehr hoch. Ihü, ihü. So etwa, hä? Okay, das kann das. Also ich weiß ja nicht, ob das irgendwie normal klingt oder so. Ja. Das, aber das Ticken? Das ist sehr hoch. Tick, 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 tick. Also irgendwie bräuchtest du da. Ticken stimmt, glaube ich, vom Intervall her. Ja. Tick, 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 tick. Ja, stimmt. Passt. Ah, okay. Geschafft. Aber da muss ich sagen, das ist ein ziemlich blödes Rätsel. Ja, irgendwie hat es mir doch. Nein, doch, mir hat es jetzt irgendwie gefallen, wie man es jetzt vom Sound her muss so. Ja. Ah, gleiche. Gut, ja, Das es. Habe ich SPN also, reingelegt, dass du, Jetzt wie da drauf steht. Keine Reaktion bei dir? Nein. Ah, aber warte mal. Müssen es gleich, oder müssen wir da Spain eingeben? Ne Nepias kann man aber nicht machen. Oder? Wieso Nepias? Ja, weil bei mir auf dem einen Bild heißt ja Nepias drauf. Aber das kannst du ja eh nicht eingeben. Doch. Oder? Nee. Ja, gib mal du bei der, mach's mal bei der Nepias ein. Okay. Das ist bei der. Okay. N-E. Ja, aber kurz, das muss ich ja sehen. Ne, I, As. Da, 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 da. Geschafft. Kapitel fertig. Das ist ein angenehmes Hurra, Kapitel. Wir kommen weiter. Aber wozu ist eigentlich die Tür doch auf der anderen Seite zu gut? Gibt es da irgendwie einen anderen Weg? Müssen wir da nicht reinkommen? Ah, du meinst jetzt unter der Treppe, oder was? Ja. Ja, unter der Treppe kommen wir fast Nein, ich nicht. Bin eingesperrt. Lass mich raus. Ich wollte hier eigentlich nur jemanden retten und nicht selber gerettet werden.